Servus zusammen, in dem Video schauen wir uns den Makita 483 Akkuschrauber an. Das ist der DDF, also ohne Schlagbohrfunktion. Wie ihr sehen könnt, Bohrfutter ist sehr genau, gefällt mir gut. Ja, es passt eigentlich, Bohrfutter passt ganz gut. Dann schauen wir uns die Umdrehungszahl an, 470 im ersten und um die 1550 im zweiten, deutlich weniger als angegeben. Lautstärke finde ich relativ laut mit 94 dB. Ja, ist wirklich sehr laut, muss ich sagen, für so einen kleinen Akkuschrauber. Das werdet ihr sehen, ist glaube ich der lauteste, den ich getestet habe bis jetzt. Aber subjektiv ist er gar nicht so laut, finde ich. Kommen wir nun zu den Unterschieden oder zur Kupplung auch. Kupplung funktioniert ganz gut, manchmal rutscht sie minimal durch, das passiert aber relativ selten, deswegen empfinde ich die Kupplung als gut. Ich kann euch dabei die Ergebnisse anschauen. Ich will nur kurz ansprechen, Länge hat er 16 cm und wiegt ungefähr grob 1 Kilo. Das heißt, er ist 1 cm länger wie der 487. Sonst seien mir keine großen Unterschiede aufgefallen zwischen den beiden. Also es gibt keine richtig markanten Unterschiede bis auf die Länge und das Gewicht etwas, aber das ist jetzt nicht ein gewaltiger Unterschied, finde ich. Aber Zentimeter kürzer kann schon einen Unterschied machen, ob man irgendwo hinkommt oder eben nicht. Deswegen ist es ein großer Vorteil beim 487, dass er doch nochmal ein Stück kürzer ist. Es ist ja der 483, den ich gerade teste oder den ich euch gerade zeige. Der ist die ältere Version. Ich meine, der 487 ersetzt den 483. Er macht es gut, er macht auf jeden Fall ein paar Sachen besser. Er ist leicht leistungsstärker, aber nicht extremer, also es ist kein extremer Unterschied, muss ich einfach dazu sagen. Aber 483 definitiv immer noch ein sehr solider Akkuschrauber. Wenn damit die anderen Werte vergleichen, das passt eigentlich ganz gut. So, wie ihr sehen könnt, 4.3 hat im zweiten ein bisschen weniger Drehmoment, hat es deswegen den 16 mm nicht im zweiten Gang geschafft, sondern im ersten. Und das macht dann einen Unterschied in der Gesamtzeit von guten 5 Sekunden, weil wir eben den ersten Gang verwendet haben. Trotzdem sind die Unterschiede insgesamt marginal, finde ich. Also ja, die sind sehr ähnlich von der Leistung her, sehr, sehr ähnlich. Der 487 ist minimal stärker. Bei der Lautstärke sehen wir einen großen Unterschied von 5 dB. Der 483 ist mit Abstand der lauteste. Finde ich persönlich relativ komisch, aber er ist der lauteste, den ich bis jetzt getestet habe. Aber subjektiv klingt er nicht so, trotzdem ist er der lauteste, ein Kritikpunkt.
Gewicht in Gramm ist kein großer Unterschied. Sie gehören einfach zu den leichtesten Akkuschraubern, die es gibt und die ich bis jetzt getestet habe. Und trotzdem sind sie sehr leistungsstark im Vergleich. Das sind super Akkuschrauber, egal ob 4.3 oder 4.7. Alles top. Kann man beide vom Gewicht her empfehlen. Super Akkuschrauber. Drehmoment weich hat der 4.3 zufälligerweise einen Newtonmeter mehr geschafft. Er ist minimal stärker im Drehmoment, aber nur im ersten Gang, im zweiten ist der 4.7 stärker und das gleicht sich dann aus, oder der 4.7 ist insgesamt stärker und besser, finde ich, wie der 4.3. Es sind definitiv beide Akkuschrauber zu empfehlen für das Geld. Sehr gute Akkuschrauber, wenn man im Makita-System ist, kann man sie bedingungslos empfehlen. Ich finde sie ganz gut für das Geld, wie schon gesagt. Egal wen es nehmen solltet, Top-Auswahl. Beide finde ich eigentlich ganz gut. Haltbarkeit müsst ihr erstmal schreiben, wenn ihr Erfahrungen mit denen habt. Kurzes Fazit zum 4.3, ganz klare Kaufempfehlung. Es passt alles. Die Haptik, die Optik, die Maße, die Leistung, der Preis, das Bohrfutter, die Kupplung. Es gibt nichts Negatives zu sagen. Vielen lieben Dank fürs Schauen. Ich bedanke mich bei jedem Einzelnen, der abonniert, liked, teilt. Unten sind alle Akkuschrauber verlinkt. Wenn ihr es mir unterstützen wollt, bestellt einen Akkuschrauber oder irgendwas anderes über einen Link. Das wäre super nett von euch. Würde den Kanal unterstützen. Vielen lieben Dank. Danke fürs Schauen. Servus und bis zum nächsten Video. Ciao.